Boah, die Trüffel schmecken super. Ja, ja. Aber mach mal die French Fries, dip mal die French Fries da rein. Das lasse ich mir nicht Extrem zweimal sagen. fettig und sehr ungesund, aber ich feiere das. Was ist Bernays nochmal? Dings Hollandaise-Soße oder was? Wie Hollandaise? Also, ein bisschen schäumig. Schon mächtig, ne? Genau, sehr, sehr schaumig, cremig. Ganz links, das ist das Dry Age, 90 Tage lang trocken gereift. In der Mitte habe ich das Filet aus Uruguay und rechts nochmal ein Ribeye ebenfalls aus Uruguay. Die haben gestern noch Spanisch gesprochen, alle. Sí, señor. Boah, sehr lecker. Hast du Dry Age gerade probiert? Ja. Was sagst du, ist das was für dich? Ja. Findest du nicht zu stark? Nein, Bruder.